Pamapa. Ja, okay. Sag mal, was ich dich fragen wollte, wie heißt du eigentlich? Ich? Ja. Franzis. Ja, und Franzis Bö? Franzis Gonne. Also, hier ist ja jetzt auch keiner in Libyen gelandet, aber du warst doch in Libyen, oder? Ich meine, wie ist es dort? Wir hätten gerne mal eine Vorstellung davon, wie es dort wirklich ist. Was? Als ich in Libyen war, Libyen war total anders. Ich habe keine Ahnung, wie es heute ist. Okay, es ist nicht alles nach Plan gelaufen. Aber ich meine, wie war es damals, als du da warst? Wann bist du dann nach Deutschland gekommen? Also, das Publikum würde bestimmt gerne deine Geschichte hören. Wenn du meine Geschichte hörst, dieses scheiße Spiel abfüllen. Das ist ein scheiße Spiel. Bruder, was du machst, das ist nicht gut, das ist Mord. Hast du recht. Diese Leute, die alle haben sie das gemacht. Du kommst nicht rein. So soll das Spiel abfüllen. Ja, was soll das heißen, dass die Leute von der Bühne gehen sollen, oder was? Ja. Ah, das gibt's doch nicht. Kann man jetzt nicht einfach von der Bühne schicken, die sind doch extra gekommen. Und wir sind noch gar nicht fertig. Wir sind immer noch am Anfang. Ja, schön, viel. Ja, hast recht, das ist ja scheiße. Okay, du erzählst deine Geschichte nur, wenn die geht. Das war gehen. Okay, es tut mir echt total leid. Also ich meine, aber wir können ja vielleicht nach der Vorstellung noch ein bisschen weiter spielen. Genau. Ja, vielleicht. Entschuldigung, vielen Dank, dass ihr da wart. Okay. Ich habe für die Firma Billy Fingerberg in Tripolis 10 Jahre gearbeitet. Und das ist eine Baufirma. Eine deutsche Baufirma. Ich mochte meine Arbeit. Ich war glücklich dort. Ich mochte auch meine deutsche Kollegin. Und besonders Hans. Der von Ihnen habe ich ein paar deutsche Worte gelernt. Guten Morgen. Schlaf gut und sowas. Ich habe gut verdient. Ich hatte eine Wohnung. Ich habe jeden Monat 1500 Euro verdient. Ich konnte jeden Monat Geld an meine Frau und meinen Sohn in der Elfenbeinküste schicken. Und dann? Und dann kam dieser Krieg. Ich kann mich sehr gut erinnern. An der Zeit, an der dieser Krieg angefangen hat. Der Stadt wurde sowieso vorher bombardiert. NATO hat versprochen, die Zivilisten zu schützen. Es war nicht so gewesen. Die haben viele Menschen getötet. Viel getötet. Ohne Ende. An einem Tag fliehen auf Tripolis 24 Bomben. Du hörst, die Flugzeuge kommen sind. Und danach die Detonation. Weißt du was? Alle Europäer sind abgehauen. Weg! Und NATO hat die Schwarzafrikaner nicht rausgeholt. Im Gegenteil, die haben alle Grenzen zugemacht. Nach Tunesien zu, nach Ägypten zu, nach unten auch zu. Wir konnten nicht raus. Ich habe meine ganze Sache verloren, meine ganze Geld auch. Und auch in der Zeit, Gaddafi war noch am Leben. Der hat die Boden organisiert. Und die Soldaten haben uns gezwungen, in diese Boden zu steigen. Es war klar, wenn du nicht diese Boden besteigt hast, die werden sich töten. Und wann war das? August 2011. Wir sind zum Glück in Italien angekommen. Wir haben in Italien 2 Jahre gelebt. Aber wir durften nichts. Wir durften nicht arbeiten, mal schlafen in Baracken, mal im Zelt. Wir wussten gar nicht. Wir haben uns immer gefragt, dass irgendwann mal jemand kommen würde, um uns zu sagen, okay, ihr dürft hier bleiben. Aber das denken alle Flüchtlinge.
Aber es ist am meisten vergeblich. Im Dezember 2012, man hat uns sogenannten Pass 3 Monate gültig gegeben. Und wir dürften in alle Länder der EU gehen, wo wir wollen. Und jeder von uns bekam 500 Euro. Aber wir wussten gar nicht, wo wir gehen sollen. Viele von uns haben an Frankreich gedacht, wegen der Sprache. Aber ich habe an das gedacht, was meine deutschen Kollegen in Tripolis mir gesagt haben. Dass Deutschland sei ein reiches Land. Dass ihr gebe viel Arbeit. Und dann ein von unserer Gruppe meinte, sich zu erinnern, einen Cousin oder ja, hier in Hamburg zu haben. Es war nicht so, aber wir sind trotzdem hier gegangen, hier gelandet. Und die ersten Tage, wir haben auf der Straße geschlafen. Ich war damals 55 Jahre alt. Es war kalt. Es war sehr hart. Aber ich war immer noch optimistisch. Es wird schon werden, sagte ich. Und nach einigen Monaten hat Thalia Theater, zuerst hat ein Pastor seine Kirche, unsere Gruppe geöffnet. Wir durften da schlafen. Und dann später kam der Thalia Theater. Der hat angefangen, für uns sich zu engagieren. Sogar ein paar von unserer Gruppe durften auf der Bühne spielen. Das war echt eine schöne Zeit. Erinnern Sie sich an die Lampedusa-Flüchtlinge? Und viele in meiner Gruppe waren viel jünger als ich. Sie waren so wie meine Kinder. Also, ich machte mein Ding, die machen ihrs. Tagsüber, ich war sehr oft im Park auf der Bank, ich las die Bibel oder lernte Deutsch. Das war genau so wie in Italien. Wir durften nichts. Nur warten. Warten. Ich habe mich gefragt, wie lange das dauert wird. Und dann, ein paar Monate später, kommt die Behörde und sagt, wir müssen nach Italien zurück. Ich sage, nach Italien? Die Italiener haben uns doch fortgeschickt. Ich meine, können Sie sich an die Demos erinnern? Wir haben nicht den NATO-Krieg in Libyen überlebt, um auf Hamburgs Straßen zu sterben. Ich war auf einer der Demos. Ich fand, dass die Jungs recht hatten. Wenn ich aber heute das weiße Zelt am Stein am See schaue, ich weg. Ich meine, das steht da schon so lange, ich weiß gar nicht mehr, was ich davon halten soll. Das ist mir auch irgendwie peinlich. Ja, dann habe ich angefangen zu trinken. Ich konnte nicht mehr. Das Ganze nicht mehr. Weder meine Situation, noch die Gedanken an meiner Frau und meinem Sohn. Ich vermisste ihre Stimme. Aber ich schämte mich, ihn zu rufen. Also rief ich nicht an. Nach ein paar Monaten später, man hat mir einen Platz angeboten in einem Container im Agenberger Tierpark. Ich durfte da schlafen. Aber ich war fast kaputt. Ich dachte, okay, es wird schon. In den guten Momenten habe ich wirklich geglaubt. Aber in den schlechten Momenten, ich habe echt weiter getrunken, bis es nicht mehr geht. Francis Kwame starb 20. März 2014. Er hat sich zu Tode getrunken.